Danke! Du hast aber gute Laune. Ey, wämmen ist ja Dajun. Danke, das ist sehr gut. Weil wir ein Video drehen. Ja, Video, Youtube. Ich habe gute Laune. Laune ist eine Minge. Das ist ein Sinn. Gute Laune ist eine gute Laune. Schlechte Laune ist eine gute Laune. Schlecht ist ein Schlecht. Ich habe gute Laune. Wenn du mit einer Freundin sagst, dass du eine gute Laune bist, dann kannst du eine Minge benutzen. Die Laune. Ich habe gute Laune. Hast du gute oder schlechte Laune? Ich habe immer gute Laune. Quatsch. Ich habe nie schlechte Laune. Doch, morgens. Ja, morgens stimmt. Morgens bin ich schlecht gelaunt. Ich bin sehr gelaunt. Ich bin gut gelaunt. Ich bin gut gelaunt. Ich bin gut gelaunt. Ich bin gut gelaunt, ich bin schlecht gelaunt. Daike, ich bin immer gut gelaunt. Ich auch. Du auch. Wir sind immer gut gelaunt. Und du, bist du immer gut gelaunt? Hast du immer gute Laune? Wir haben alle gute Laune. Das ist so einfach. Das ist so einfach.